1. Dezember Vom Himmel in die tiefsten Klüfte ein milder Stern herniederlacht, vom Tannenwalde steigen Düfte und Hauchen durch die Winterlüfte, und kerzenhelle wird die Nacht. Mir ist das Herz so froh erschrocken, das ist die liebe Weihnachtszeit, ich höre fernher Kirchenglocken, mich lieblich heimatlich verlocken in märchenstille Herrlichkeit. Ein frommer Zauber hält mich wieder, anbetend, staunend muss ich stehen, es sinkt auf meine Augenlider ein goldner Kindertraum hernieder, ich fühl's, ein Wunder ist geschehen. Ende von Weihnachtslied von Theodor Storm Gelesen von Hokus Pokus Gelesen von Hữub Gelesen von H temporary Ä chance Gelesen von H coupling